Indien, das Land voller Gegensätze und Geschichten, wo uralte Traditionen auf modernes Leben treffen, Stille und Chaos koexistieren und in jedem Moment neue Eindrücke auf einen hereinprasseln. Wir sind in Kerala angekommen, in God's Own Country. Also, welcome to India. Wir nehmen schon in unserem Uber. Der führt uns jetzt zu unserem Hostel und dann schauen wir, was uns erwartet. So, wir sind jetzt in Fort Kochi und man merkt schon Wind im Hintergrund und Laura. Und wir haben unseren ersten Stopp und zwar die Fischernetze, genau gesagt die chinesischen Fischernetze. Und die haben eine spannende Technik, wie man da fischt und das seht ihr da jetzt. So, also wir haben jetzt ein bisschen herumgeschaut und man sieht so die frühere Zeit von Kochi, wo quasi Kolonialbauten mit schönen Gärten und dergleichen, mit netten Straßen und so und allgemein angenehmem Vibe einmal da waren. Und jetzt ist es halt für, wie soll ich sagen, europäische Verhältnisse natürlich zu dreckig, zu laut, zu viel Menschen. Aber wir können uns vorstellen, dass das einmal cool war. Also dass das einmal so ein Ort war, wo Leute Residiert hat. man residiert hat. Aber Genau. wir haben jetzt das Gefühl, wir sind so 20, 30 Jahre zu spät dran, um diesen coolen Vibe zu haben. Jetzt haben wir eher so ein bisschen den abgefuckten Vibe. Aber ja, wir hacken uns ab, suchen uns was zum Essen und ich glaube, dann sind wir wieder fertig. Obwohl die Stadt Einflüsse aus aller Welt aufweist, gab es für uns insgesamt wenig zum Sehen. Daher haben wir uns aufgemacht in die Berge, genauer gesagt nach Munnar, einem Ort, an dem die Berge im Morgennebel verschwinden und Teefelder das Land formen. Ja, die Bergregion im Bundesstaat Kerala ist bekannt für weitläufige Teeplantagen, kühle Temperaturen und sanfte Hügel. Immerhin liegt das Ganze auf über 1600 Meter und ist deshalb ein beliebtes Reiseziel für alle, die Natur, frische Luft und Ruhe suchen. Der einzige Haken: leider gibt es keine Autobahnen dorthin, deshalb ist die Reise über 4 Stunden lang und sehr beschwerlich. Schauen wir mal, was uns auf der Fahrt erwartet. Wir fahren jetzt zur Abkürzung. Das ist schon die Straße, auf der wir waren, nicht so breit, aber die Abkürzung gibt dem Ganzen nur mehr einen spicy Touch. Aber er macht's gut. So, wir haben Munnar erreicht und es schaut schon ziemlich cool aus mit den steilen Berghängen und den unendlich vielen Teeplantagen. Gut, Indien ist ja bekannt für Tee. Und ja, das Klima ist auch schon kühler. Wir sind gespannt.